Oh, Fleming, Mann. Ey, du Pimmel, fick dich. Ich bin gar nicht kalt. When you're in love with a beautiful woman. Komm auf Feier. Da. Zwei blaue Augen. Horst hat gespritzt, Alter. Eierkneipe. Mach mal jetzt, hau rein. Mike. Mike. Was Warte mal mit ein bisschen Hintergrundbeleuchtung. Ja, von der Front und von der Seite nochmal so. So fleckt euch Schwein. Ich mach mir den Stiel nicht viel. Da war ein riesiger Fuch auf deinem Bein, Alter. War du gelogen? With a beautiful woman. Go around, go along. When you're baby, that's the problem. Der Feuer nach Wege. I'm the Feuerstarter. Du kannst den Feuerstarter. Was hat er gesagt, was deine einer? Aber Feuerstarter. Nix. So ein Psycho. In love with a beautiful woman. What you right, what you right, what you right. When you're in love with a beautiful woman. Looking for love, looking for love, looking for love. Everybody tells her, everybody tells her, she's the most beautiful woman they love. When you're in love with a beautiful woman, walk alone, go alone, when you go alone. When you're in love with a beautiful woman. Was denn vielleicht MN oder was? Schmalz! Oder MS? Oder SM? Hier noch mal. Woo! With a beautiful woman. Vor allem gestöhnt von hoch, alle. Ich hab eine seltene Blutgruppe und ich kenn Schmalz. Ja. With a beautiful woman. Marco, ist noch Knabberkram drin, da? Ja. Wo denn? Genau, auf dem Tisch. Weiß nicht. Hat er gekauft. Wo ist meine Karte, meine Blutgruppe? Hast du C4? Ja, das die verbrennen mich. Alter. Die Hauptbrennkommando. Drop your pants in die Hose runter, ihr Schweine! Macht euch nackig! Für den Mickey Krause Megamix! Knabber, Schlabber, Würstchenkette, liebt der Dünne und die Fette. Blue jeans, baby, is all what I like. When I'm king, when I'm king, Kingston Town. Kann man da eine Batterie neue, in den Nacht neue Batterien reinmachen? Hey, what the fuck you think? Wo? Die da eine Wand sind und so. Ja. Ja? Uhrenbatterien. Dünne Uhrenbatterien. Baby! Ja. Wo sind die fettfreien Chips? Ja, komm, film mich selber, du Schwein. I know you like me, I know you do. Hier, meine ganze Equipment, Alter, meine DJ-Equipment, Seife, Bräunungslotion, Alter, check this out, Aschenbecher, mein LED-Licht, mein fettes Pussycat Dolls-Lied hier, Alter. Yeah, und fettfreie Chips, Alter. Ich muss mal derbe schlürzen. It's easy to see. Direkt. Die brennen, Alter. Oh, don't you wish you could be like me? Don't you wish you could? Ihr seid doch nicht vor 10 auf deinen Geburtstag abgehauen. Nee, um 12. Nach 12 war das. Um halb 1 war ich immer 1 drin, da habe ich Dicken rausgeholt. Ja, stimmt. Kann sein. Wer wollte was zu knabbern haben? Nee, ich hab nur gesagt, du hast was. Ja, fettfreie Chips. Nur aus dem Ofen. Hier, Manni. Horst, Mama. Oh, mein Arsch. Oh, das fackelt, Alter.
Und gegenseitig fotografieren? Komm, Pornolied. Er blockt die nicht Nein, mach ich doch andauernd. gar nicht. Da. Nenn die doch nicht, Mann. Ja, Nulu. Wie macht es mit dir? Oh, don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your Yeah, baby. Den Feuertanz, yeah. Don't you wish your girlfriend was wrong like me? Don't you wish your girlfriend was hot like me? Okay, baby, yeah, das ist zu hart für meinen Arsch, ne, yeah. Guck mal. Oh, das hat irgendeiner bei MSN im Profil. Oder bei meinem VZ? Ach ja, genau. Mein VZ heißt meine... Guck mal, schön groß, ne? Oh ja, wo ist das denn? Bei deiner Mutter. Mama hat so einen Pool, Alter. Hier brennt die Hütte ab, hier. Wir brennen die Hütte hier ab. Hast du den Fuß gesagt? Boah. I understand. I probably bleed just amazing about you if you were my own man. Oh, krass deine Läuse ab. Wer? Jetzt kratzt du gerade deine Läuse ab. Possibly. Früher, Mann. Zeig mir die Forken, das war genau der richtige Augenblick, Alter. Hol dir eine Karte nicht Zucker. Don't you wish your girlfriend was Für 9 Euro. like me? Ich kann dir nicht sagen, wenn ich jetzt eine Karte kaufe. Lass dich krank schreien. Nee, das mache ich nicht, Alter. Nachher verlieren die 4-0 oder so, Alter. Du schwul, Wir kriegen 8 rote Karten. 4-0 für Stuttgart oder was? Leck uns mal, komm her. Du Schwur. Das verringert Alter. Das hab ich uns. Guck mal, Hollers Fresse. Oh, HF, Alter. Was heißt denn HF? Voller Fresse. Das heißt NF. Niggerfresse, Alter. Nazi-Fresse. Nee. N. Ja, wollte ich gerade sagen. Noch mehr. Mach mal alle 3 Gummilecken. Walla walla bong bong wie bong bong bong. Gummilecken, man. Das ist am 19. Gruppenlecken meine ich auch. Müssen wir noch ein paar. Open up your arch, there's no real life. Need you by my side, everlasting love. Need you by my side, there's no way to hide. Here and by my side, everlasting love. Der geilste Feuer 2009 seit Anbeginn der Steinzeit. Jetzt machen wir alle mal die Steinzeitmenschen. Kannst du auch noch. Du hast das Feuer schön, du hast das Feuer schön, du hast das Feuer schön. Yeah, yeah, Brooklyn Garden, Alter, motherfucking nigger. Front the Oh, das N-Wort darf hier nicht fallen in dem Video, weil das stellen wir online, Alter. Front the Plan, the Bit. Da darfst du nicht das N-Wort sagen. Was für Rambo, was? Das N-Wort dürfen wir nicht sagen. Was, Nigger? Was, Nigger? Was, Nigger? Nogger halt, wir müssen das abkürzen, Nogger. Nigger? Jetzt schon wieder Nigger. Alter, ich stelle das online. Ja, ist nur scheißegal mit Nigger, Mann. Gib mich den Horn. Nigger. Hör auf, Mann. Das N-Wort dürfen wir nicht sagen, Alter. Musch. Markus, wann werden wir Hast du den ficken? Nigger schon mal angehört? Willst du eine Muschi, die dich voll geil ins Gesicht springt? Afterbirth, Blutsaft, Stahlvagina, Schweinekotze. Du fühlst mich ja nicht. Kann ich so viel Nigger sagen? Aber möchtest du auch einen Welchen sagen? Ja. Ich will ein Beltins. Beltins. Bacardi. Ein Valentines, bitte. Bacardi Cola kommt nach dem 5. Bier, mein Junge. Ich hab einen Gangplan, ja? Ich muss meinen Magen korrekt halten. Immer in der Wachhauskuppel auf meinen hier Und jetzt? Sitzstuhl gesessen, der Fett. Open up your eyes, then you realize. Wenn du ganz oben bist, hast du Krampf. Put you by my side, that's the way to find. Was meinst du? Und du? Holler Feldhähn zu Schwein. Ich hab dir doch schon eins da hingestellt. Ach so. Das ist ja nicht mal kalt, du Nase.